So. So. Lenny, an die Fabrike. So. Wie, Wasser wollt ihr nicht? Wasser wollt ihr nicht? Also. So. Ab. Lenny, aufpassen. So. So. So, dann nehmen die beiden Flecken bei den Rüssel raus. Lenny. So. Nee, er kann nicht. Guck mal, ja. So, nicht weg. Hier, komm her. Oh ja. Du findest schon einen Weg. Jawohl, die Flüssigpraline. Da, die ist das auch ein Stück. Ja. Sechs Köpfe passen rein. Das ist mal ganz gut. Hey. Komm, heute gibt's mal Nachschlag. Lenny. Ja. Und Nachschlag. Bingo! Aber alles sauber machen. Alles schön sauber machen. Nur Wasser. Okay, nur Wasser. So, schön sauber machen. Machst du die Hausfrau, wa? Hier ist sauber machen. Ja, denn was für eine Aufregung. Was für eine Aufregung, wa? So, habt ihr? So, Männer. So, und geht wieder aus. So, alle zufrieden? Kann ich gehen? Ja? Alle zufrieden? Okay. Dann haben wir es für heute wieder, wa? Habt einen schönen Happen zu trinken gekriegt.